Wie ich im Schaffenstaumel dich empfangen, Wie dich mein Herz ersehnt, mein Geist genoss, Sieht nun das Aug dein Bild in Marmor prangen, So heer, so menschlich schön, als göttlich groß. Wie trotz seh' ich's um deine Nüstern fliegen, Noch bebt die Rechte, die den Pfeil entsandt, Er traf der goldig klingende, Zu siegen ist dies Aug gewohnt und diese Hand. Dein Herrscherblick, er flammt selbst aus dem Steine, Hervor und ach, ich kenn' ihn, diesen Blick, Seid stolzer, ich für immer da die Deine, Geknüpft an deinen Altar mein Geschick. So grausam lote er mir stets entgegen, Wenn schwach und töricht sich das Weib vergaß, Der Priesterin nur floss sein goldner Segen, Die Welt entrückt zu deinen Füßen saß, Hinstarb in deinem Dienst mein letztes Sehnen, Nach niedrer Erdenlust und schrie einmal, Dies Herz zu dir, entweit von irdschen Tränen, Wie göttlich lächeltest du seiner Qual. Nach deinen Siegen zählten meine Freuden, Was mich bedrückt ward deiner Pfeile Raub, Ein Lindwurmtöter, tratst du meine Leiden, Mit klingenden Koturnen in den Staub. O leih mir fern von niedrigem Geschicke, Und weh auch führte deine Seelge Ruh, Damit dies Aug dem Pfeil des Siegs nachblicke, So kühn, so stolz, so göttlich frei wie du. Und weh auch führte deine Seelge Ruh. Und weh auch führte deine Seelge Ruh.